Ihre Nebenwirkungen, die man vernachlässigen kann, sind 1 zu 14.000. Ich habe jetzt 4.000 Leute geimpft. Wer will, kriegt. Wer nicht will, kriegt. Ihr Kritiker kriegt gleich noch euer Fett weg. Nur die Ruhe. Ich habe 4.000 Leute geimpft. Ich habe nicht 1 zu 14.000. Eine vernachlässigbare Gruppe. Denn wenn Ihre Zahl stimmen würde, hätte ich ja keine Nebenwirkung. Dann müsste ich ja jetzt noch 10.000 Leute impfen, bis ich den ersten bekomme. Ich habe aber 1 zu 40, also jeder von 100. Hat eine Nebenwirkung, die über das normale Maß einer Nebenwirkung rausgehen. Also eine gerötete Impfstelle, eine schmerzende Impfstelle, ob das jetzt hier im Delta-Muskel ist oder im Gluteus ist. Ja, alles nicht so schlimm. Ob das so 1, 2 Tage müde, schlapp, schwindelig, ob das so ein bisschen